feiern gehen, feiern und ficken, Bars besuchen. All sowas gehört doch dazu, oder? Es ist, wie es bei einer bei einer Gay Party in Hamburg immer heißt, feiert, feiert, feiert. So, das ist unser Motto heute. Wir feiern, Markus und hat fickt. Also wir haben auch, also Markus hat gefeiert, ich bin ein bisschen angeschlagen gesundheitlich, aber wir geben trotzdem unser Bestes und genau das ist unser Thema heute, also nicht gesundheitlich angeschlagen, sondern feiern und ficken, die beiden fröhlichen Fs des Lebens. Wir wollen nämlich mal schauen, was geht denn wo, was ist wo schon passiert und in welche Läden kann man eigentlich gehen, welche Läden können wir eventuell empfehlen und ein kleiner Abriss so von den Veranstaltungen, die wir kennen. Und irgendwie schaukeln wir uns das Thema jetzt einfach mal durch. Würde ich sagen, oder? Also, geht los. Schwarz und eng, der schwule Fetisch-Podcast. Mit euren Hosts Markus und Alex. Herzlich willkommen. Da sind wir wieder zurück mit Folge Nummer 8. Folge Nummer 8. Herzlich willkommen aus unserem Studio. Und ja, ihr wundert euch, wenn ihr das Ganze per Video schaut auf YouTube oder Spotify. Unser Studio sieht schon wieder anders aus. Wir ziehen hier regelmäßig um. Wir haben immer so einen schönen Plan, dass wir eigentlich in unserem schönen Studio, in Anführungsstrichen, wo wir sonst immer untergebracht sind, drin sein können. Aber heute probt im Raum nebenan eine Band. In der großen Halle nebenan wird ein Auto repariert. Deswegen haben wir uns gesagt, sitzen wir doch einfach hier in der Besenkammer und machen auch aus der Besenkammer einen super Podcast. Dafür haben wir heute eine Pflanze neben uns stehen. Sie sieht aber mehr tot als lebendig aus. So fühle ich mich auch heute. Ja, und du auch. Du bist ein bisschen zerstört, ich bin ein bisschen zerstört. Bei dir war es, glaube ich, vielleicht eine Feierei. Bei mir war es einfach... eine Kotzerei. Jetzt wisst ihr auch Bescheid. Das sollte aber gar nicht eigentlich Thema dieser Folge sein. Und was man auch noch übrigens sagen muss, für alle, die uns im Video sehen, für die, die uns hören, wir hören uns heute natürlich nur so gut an und für die, die uns sehen, weil wir so Mikrobübbel haben mit unserem Logo drauf. Ihr seht das in der Kamera, steht jetzt schwarz und eng auf unserem Mikropop-Schutz drauf. Er hat keine Kosten und Mühen gescheut schon wieder. Ich bin halt so ein Freak. Ich musste es einfach bestellen und ich dachte, wenn wir diese Chance schon haben, dass unser Logo auf unserem Mikrofon drauf ist, dann müssen wir diese Chance auch nutzen. Deswegen schön, dass ihr da seid. Schön, dass wir überhaupt da sind und es hierher geschafft haben. Es war nicht so selbstverständlich heute. Wir haben sehr viel Kaffee schon getrunken und wir haben auch aktuell keinen Sekt. Und das ist ganz bewusst so, weil sonst... das wollt ihr nicht. Wir machen heute mal eine entspannte Folge, haben wir uns überlegt. Es wird heute mal besinnlich, wir haben ja bald Weihnachten. Ne? So. Deswegen wird das heute mal ein bisschen ruhiger hier, glaube ich. Hoffe ich, ich weiß es nicht. Also das werden wir jetzt sehen, was die nächsten Minuten passiert. Tatsächlich glaube ich, zumindest mein toter Zustand passt ja zur heutigen Folge. Ja, thematisch geht's ums Feiern. Genau, ne? Mensch. Und ja, das habe ich irgendwie gestern gemacht. Ja, genau. Wir haben viele, viele Fragen von euch erhalten zum Thema Feiern gehen, schwul und kinky. Wo kann man da hingehen? Was kann man überhaupt machen? Was geht dann da vor Ort? Was ziehe ich an? Wo ziehe ich mich um? Was passiert in den Räumlichkeiten? Was darf ich nicht? Es gibt so viele Fragen, es gibt so viele Themen und genau das wollen wir heute einfach mal zum Thema dieser Folge machen mit dem Titel Schwul und Kinky feiern gehen, von der Bar bis zum Lab. Was geht wo? Arbeitstitel, hast recht. Vielleicht heißt es am Ende auch wieder anders. Vielleicht heißt es auch anders, ihr werdet es herausfinden. Aber das ist unser Thema. Schauen wir mal, was wird, ne? Was wird? So, für alle, die jetzt schon mittrinken wollen, hier wäre der erste Shot. Ja, und blablub lassen wir auch mal einmal raus, das bitte. Das ist dein Ding mit blablub gewesen. Ich habe damit nichts zu tun. Endlich geschafft, wieder loszuwerden. Das hat mich tatsächlich nach der letzten Aufzeichnung sogar noch Tage danach auf Arbeit verfolgt. Und als ich die Folge dann gesehen habe und es so unangenehm fand, habe ich wirklich auf Arbeit es mehrmals runtergeschluckt, als es immer wieder mal hochkam. Ich habe es wieder geschafft, loszuwerden. Das Blablub, das war auch großartig. Als ich die Folge geschnitten habe, war ich irgendwann auch so penetriert von deinem Blablub, dass ich dachte, Mensch, eigentlich müsstest du es jetzt rausschneiden, weil es triggert mich so sehr. Ich weiß nicht, was ich da für ein Problem hatte, aber irgendwas war da. Naja. Wir müssen übrigens einmal, bevor wir auf das eigentliche Thema kommen, ihr merkt immer, am Anfang dieser Folgen sind wir so ein bisschen in so einem Schwafelwahn und müssen erstmal ein bisschen erzählen, was so los war. Alex redet einfach so gern immer. Und ich rede auch einfach sehr gerne, das ist richtig. Wir waren zu Gast bei Schwanz und Ehrlich.
Die leider jetzt ihre letzte Folge auch gerade irgendwie veröffentlicht haben. Genau. Der Podcast von denen endet und die haben uns tatsächlich, und deswegen große Ehre, also ich fand das ganz, ganz magisch und ganz toll, die haben uns eingeladen, dass wir mit denen zusammen eine der letzten Folgen zusammen produzieren dürfen. Das haben wir gemacht. Für alle von euch, die es noch nicht gehört haben, schaut gerne rein, hört gerne rein. Schwanz und ehrlich auf allen Streaming-Plattformen. Genau, ist von vor 2 Wochen, 3 Wochen oder sowas. War Ja. eine ganz spontane Kiste, hat sehr viel Spaß gemacht. Ja. Ich habe sehr viel gelacht, als ich die Folge danach angehört habe. Ich auch. Ja, und wir sind sogar vor Ort. Vielleicht, also die Folge Genau, jetzt ja. heute veröffentlichen wir ja auch heute oder morgen. Von daher hört ihr das alle noch rechtzeitig vielleicht. Wir sind in Düsseldorf vor Ort. Wir sind in wurden auch noch Düsseldorf. eingeladen zur letzten Folge, die nicht aufgezeichnet wird. Ja. Also wenn uns jemand sehen sollte, sagt mal Hallo. Wir sind da, 13.12. Düsseldorf. Wir freuen uns. Bei Schwanz und ehrlich, wir freuen uns. Ich werde das noch 1000-mal falsch aussprechen, glaube ich. Schwanz und eng und Ich muss auch ja. jedes Mal überlegen, wenn ich jetzt sage, herzlich willkommen zu Schwarz und eng, muss ich immer kurz überlegen, wie unser Podcast wirklich Schwanz heißt. und schwarz und ehrlich. Schwarz und ehrlich, Schwanz und eng. Naja. So, haben wir das auch abgearbeitet und jetzt, ich habe kein Netzteil am MacBook Ja. dran, deswegen geht das Display mal aus. Naja, wir müssen das einfach hier regelmäßig streicheln, dann geht das auch nicht aus, weil da ist unser nicht vorhandener roter Faden ist da drauf. Ich glaube, das wird heute mal ganz wenig roter Faden, da irgendwie keine Energie da war, das heute groß vorzubereiten. Aber es wird trotzdem gut. Ey, Ja, das Positive wird super. Energy und so. Ne? Wir klären auf jeden Fall ein paar Feierfragen. Ja. Daher die Frage, wie steigen wir das Thema ein? Ich würde mal dich jetzt mal so ein Das ist eine bisschen gute als Frage. Partyminister heute deklarieren, weil du bist definitiv der von uns beiden, der wirklich, der kinky feiern geht. Ja. Ich selber war, Bei der Schwarz und eng. ja, aber es ist ja nicht feiern. Nee, aber es ist eine Bar zumindest oder eine Es ist Veranstaltung. Eine Bar. So, damit kann ich dienen. Mehr nicht. Ende. Aus. Nikolaus. Tschüss, Athen. Auf Wiedersehen. Ja, die Deswegen- Emoji hast du ja verpasst Ende September. das Da wäre hast dann du meine wirklich erste. Was, ja, hast du wirklich was verpasst? Ja. Deswegen, ich Ja, wo bin fangen wir denn gar an? nicht. Ja, Es gibt ja einen bunten Blumenstrauß von und ich sag mal verschiedensten Veranstaltungstypen. Genau, du hast das ja gerade schon so schön deklariert. Du hast ja gesagt, sowas wie die Schwarz und eng im Toms, das ist ja eher ein. Was ist Socializing, Socializing. Drinking, Treffen, was auch immer. Genau. Ja. Gemütliches Beisammensein in enger Kluft. das? So, dann gibt es sowas wie, ich sag mal, Here in Dance, Emoji, wo ja wirklich das Feiern in Anführungsstrichen im Vordergrund Nee, da steht. vermischst du jetzt schon wieder was. Oh, guck mal, da bin ich schon wieder raus. Ganz schwach. Ja, Sitzen 6. okay. Achso, ich sollte Und zeig übrigens mal deine Schuhe. Ich sollte meine Sneaker ich verrenke mich jetzt gerade Es gab sehr. hier Beschwerden, ne? Wir müssen dass ja wir doch mehr bitte mal Sneaker unsere zeigen. Sneaker zeigen. Wir sind hier ein Fetischformat. Und da möchte man doch bitte auch mal. Ich habe heute weiße TN1 an und du hast weiß-graue TN3 an. Ja. Ja. Wir haben uns übrigens wir driften schon wieder ab hier. gegen Rubber entschieden, nur mal kurz dazu, weil wir der Bequemlichkeit einfach, Und weil wir keine die Energie dafür Glücklichkeit hatten. Also ich gewonnen, hatte keine Energie dafür heute. das kann ich verstehen. Back to basic, Back back to the topic. Genau, also die Frage ist ja, wie gliedert man das? Ich sag mal, die typische Barveranstaltung. Es gibt die Party-in-Gear-Veranstaltung. Ja. Es gibt die Ficken- und Partyveranstaltung und es gibt die Fick-Veranstaltung. Ist das eine Einordnung, die man vornehmen kann? Ja, durchaus. Jetzt, wenn ich was drüber nachdenke, ja. Fangen wir mal bei der Bar-Variante an. Ich glaube, das ist am einfachsten Ja. erstmal. Ich glaube, das ist für viele auch ein Einstieg, so ein bisschen einfach mal Leute kennenzulernen. Also, weil du eben nicht gleich irgendwo in eine sexuelle Schiene reinrutschst, sondern weil wirklich dort vielleicht alle sind, um zu socialisen. Ich kann da wieder nur von der Schwarz und Eng in Hamburg sprechen. Den Namen, den wir uns ja netterweise Geklaut haben. geliehen haben. Genau, also da trifft man sich ja wirklich einfach zum Socialisen. Und was ich jetzt mitbekommen habe von letzter Woche, ich war leider nicht da, weil Berlin mal wieder angerufen hat. Ich war auch nicht da, du aber mir warst hat der spontan- Server angerufen. Ah, du warst Ich auch musste spontan leider nicht da, arbeiten. da war auch was kaputt. Aber ich habe gehört, dass tatsächlich der Einzugskreis, ich vermute mal auch so ein bisschen durch die Wahrnehmung jetzt über unseren Podcast, deutlich größer wurde. Also du kennst, also viele, die jetzt noch nicht da waren, das Toms hat so einen eigenen Dancefloor-Bereich, sag ich mal, wo sonst auch ein DJ am Wochenende auflegt. Und der ist relativ groß, der Bereich tatsächlich. Und der war am Freitag rappelvoll bis zur Tür vorne. Ach, schön. Da waren wirklich wahnsinnig viele Leute da. Und das ist echt cool. Ja. Also da lernen sich am Ende auch wieder Leute kennen. Und tatsächlich ist es sogar eine der Fragen, die ich irgendwie noch mitgenommen habe, die thematisch jetzt einfach gerade passt. Ob man denn im Endeffekt zu solchen Partys nur geht, ob man da
Kontakte knüpfen kann oder ob man eigentlich nur zum Sehen und Winken da ist, so ungefähr. Und also die Schwarz und Eng. Ja. Das ist scheiße. Das ist schwierig. Mach mich fertig, ey. Ja. Die ist halt wirklich dafür da. So, wenn man jetzt dann von wirklichen Fick-Veranstaltungen spricht, wie es eher in Berlin stattfindet, da bist du nicht da, um mal Hallo zu sagen. Also vielleicht mal kurz Hallo sagen und dann geht's woanders hin. Aber genau, also die klassischen Barveranstaltungen, also Bartreffen sind wirklich da echt super. Dann gibt es ja im Endeffekt sowohl in Hamburg als auch in Berlin oder auch in anderen Städten gibt es ja auch immer so Pub-Crawls, wo du wirklich halt ein Leder-Pub-Crawl oder ein Rubber-Pub-Crawl oder ein Fetisch-Pub-Crawl heißt, du ziehst einfach, die verabreden sich über eine Instagram-Seite oder eine Gruppe, was auch immer, verabreden die sich an einem Abend und laufen halt ein paar Bars ab quasi, die schwulen oder kinky-friendly sind. Das war übrigens in Hamburg meine allererste Veranstaltung, die ich mitgemacht habe. Ach. Das war der Fetisch-Pub-Crawl in Hamburg. Wie geil. Ja, ich war noch nie bei einem dabei. Ich habe nur auch in Berlin immer wieder davon gehört und ich sehe die halt immer wieder mal, wenn die in Berlin gerade ins Prinzknecht reinmarschieren und so eine ganze Traube an Rubbermenschen oder Ledermenschen kommen, dann weißt du halt, dass es ein Pubcrawl ist, der da gerade durch die Gegend zieht und die gehen halt alle 2 Stunden in die nächste Bar weiter. Ja. Und da kann sich jeder anschließen, der möchte. Genau, und ist auch so ungezwungen. Also das ist ja auch das, was es im Toms ist zur Schwarz und Eng. Es ist so ungezwungen. Oder es gibt nicht diese Erwartungshaltung mit, es muss irgendetwas heute passieren oder man geht dahin, hat einfach einen ganz, ganz netten Abend, wird von ganz vielen offenen Menschen empfangen da draußen und das finde ich total schön. Also wie du schon sagst, man geht dahin und ich habe da auch Gesprächsthemen von bis, also auch mal sexuelle Gesprächsthemen. So. Oder man robbt mal auf dem Boden rum und lutscht irgendwelche Sneaker ab, ne? Auch also, das jetzt kann auch mal passieren, auch das haben wir in dieser Folge jetzt drin. Aber auch das finde ich halt so spannend, weil ich habe da auch mit Leuten schon über ganz normal berufliche Themen gesprochen. Ja, wieso nicht? Also weil es sich einfach so ergeben hat. Das Leben besteht ja nicht nur aus Fetisch. Genau, und das wäre langweilig. Ja, aber auch da wieder dieser Grundsatzsache, irgendwie Fetisch ist etwas vom Leben oder ist halt Lifestyle, es gehört dazu. Ich finde genau das ist einfach so wichtig, dass man einfach dann da ganz normal mit Leuten socialized und sich über Gott und die Welt erstmal unterhält. Ne? Ja, absolut. Ja. Und wenn man dann doch noch Lust auf irgendwas verspürt, auch in solchen Bars, dann hat man entweder vielleicht eine Bar, wo es einen Darkroom gibt, dann kann man dahin verschwinden, muss aber nicht, oder man nimmt jemanden mit nach Hause. Ja, vielleicht. Alles möglich. Ja. Nee, genau, bartechnisch, ich kann ja nur von den Bars erzählen, wo ich schon war. In Berlin natürlich das Prinzknecht, The One and Only, da fühle ich mich sehr wohl. In Hamburg der Tom's Saloon im Endeffekt, wo auch die Schwarz und Eng immer ist, einmal im Monat. Und in Köln war ich auch schon ganz auf dem Kings. Liebe Grüße an die Kings-Truppe übrigens. Da war ich auch schon sehr lange nicht mehr. Da gehen wir vielleicht, da warst du auch noch nicht, oder? Wollte ich sagen, da war ich noch nie. Ja, dann können wir da vielleicht nächsten Freitag noch einen Ausflug hinmachen. Was für ein Outfit muss ich mitnehmen? Da kannst du einfach in Chile reinlaufen. Im Kings gibt es keinen Dresscode, halt, wie du dich wohlfühlst. Du kannst auch mit normalen Klamotten. Da das auf der Scharfenstraße in Köln ist, gehen da auch normale schwules Publikum ein und aus. Ja. Aber du kannst halt auch in Rubber drin rumlaufen. Also das wäre total spannend. Ich hatte da schon alles und nichts an dem. Alles. Mehr als nichts auf jeden Fall hatte ich im Kings an, aber alles mögliche halt schon. Aber da bin ich auch gespannt, wenn wir jetzt am 13.12. vor Ort sind bei Schwanz und Ehrlich, steht da zum Glück nochmal geschrieben, dann und wir danach noch losziehen. Ja. Mein Mann wird mit dabei sein, der ja gar nicht in dieser Szene ist. Genau, muss er durch. Und das bin ich jetzt schon sehr gespannt drauf. Also Marvin, mein Freund, hat auch irgendwie noch jemanden aufgegabelt jetzt, mit dem er sich treffen möchte. Und vielleicht kommen die dann auch noch mit. Also es könnte noch ganz cool werden. Und ich glaube auch, dass die, also ganz ehrlich, die werden jetzt nicht 2 Stunden lang Podcast da rumbrabbeln, vermutlich. Weiß ich nicht. Nee, das kann ich mir nicht vorstellen. Also schauen wir einfach mal, was wird und wie lange es dauert. Okay. Wir werden auf jeden Fall berichten. Ansonsten, wenn ich jetzt bartechnisch überlege, so richtige Kinky-Bars fallen mir jetzt gerade spontan keine mehr ein. Also zumindest sind das halt die Städte, wo ich mal unterwegs bin. Da gibt es mit Sicherheit noch viel, viel mehr in Deutschland. In Berlin gibt es auch noch jede Menge mehr. Aber da war ich halt noch nie. Deswegen kann ich da nichts von erzählen. Und auch da, ne? Ich weiß. Aber kommentiert gerne, ich muss dich einmal kurz unterbrechen. Kommentiert gerne, es hilft ja auch allen anderen. Wenn wir hier diese Folge veröffentlichen auf dem Instagram-Posting, welche coolen Fetisch-friendly Bars es noch gibt in Deutschland, wo man sich einfach wohlfühlt und auf ein Drink hingehen kann, in Gier.
Schadet sehr ja nichts, gerne. das zu wissen. Auch da lernen wir ja von euch und wir hatten tatsächlich auch ein paar Nachrichten bekommen, auch auf Instagram, die in die Richtung spielten, warum wir denn immer nur aus unserer Sicht irgendwie Dinge hier kommentieren. Oh ja, stimmt. Ja, habe ich gelesen. Das ist nochmal ein Thema, also es ist gar nicht, weil wir sagen, wir sperren uns irgendwie gegen andere Ansichten oder so, sondern das ist ja ein Podcast, wo wir das wiedergeben, was wir auch wissen. Und deswegen freuen wir uns natürlich total über euer Feedback, was wir damit aufnehmen, wo wir was lernen können. Aber tendenziell geben wir hier das wieder, was wir einfach zu 100% wissen oder wo wir auch einfach hinterstehen. Genau. Es ist halt immer hier ein Podcast aus unserer Sicht, aus unserer Brille quasi. Geschichten aus dem Bananergarten. So, ja. Ja, nee, also genau. Deswegen würde ich auch zum Beispiel, ich hatte jetzt auch schon immer wieder mal mit jemandem geschrieben, der irgendwie eine Folge zu einem Thema auch anfragte, sag ich mal, wo ich halt wirklich noch nie Berührungspunkte mit hatte. Also ja, wenn man sich einen Gast vielleicht mal einlädt, ja, aber an sich muss ich ja irgendwie ein bisschen was zu dem Thema wissen, dass wir darüber reden können. Alles andere wäre ja, ich sag mal, nur im Trüben rumstochern. Das bringt ja auch keinem was. Ja. Genau, so, back to Thema. Unsere Redaktion hat gerade eine Frage eingeworfen, ob es denn einen Veranstaltungskalender gibt, wo man Events findet. Eigentlich gab es das lange Zeit nicht. Uns hat neulich ein cooles Portal angeschrieben. Da machen wir auch gerne nochmal einmal die kleine Werbung für. Es gibt ein Portal, die tragen das alle zusammen händisch und veröffentlichen das auf ihrer Internetseite in-gier.de. Da ist tatsächlich von allen gängigen Bars die aktuellen Veranstaltungen so ein bisschen drinnen. Ja. Aber auch Fetischpartys tatsächlich. Also ein bunter Mix und auch jeweils der Dresscode, die geben sich echt Mühe. Das ist, glaube ich, richtig viel Arbeit. Total. Weil das ist so schwierig, da Informationen teilweise zu finden. Genau, also ingier.de. Da findet man immer mal, je nach Stadt und nach Rubber, also man kann nach Fetisch sortieren, was man möchte. Man kann nach Stadt sortieren. Ja. Also findet man auf jeden Fall was dann. Genau. Jetzt aber, ich hatte ja am Anfang diese Einkategorisierung Ja, wo sind wir denn jetzt angekommen? Wir haben jetzt ja gerade die Bars gemacht und dazu vielleicht direkt die Frage, oder die Aussage, wie macht man das mit dem Umziehen? Ich kann mal erzählen, wie es bei mir bei der Schwarz und Eng zum Beispiel ist, wenn ich Gummi anhab. Gut, ich fahre mit dem Auto meistens nach Hamburg rein und trinke meistens auch nichts oder wenig. Das streichen wir aus dem Protokoll. Ich trinke dann natürlich nichts. Gut, und, haben wir das auch geklärt. Fahre auf jeden Fall mit dem Auto relativ quasi vor die Haustür. Habe natürlich meinen Rubber schon drunter und habe dann meistens darüber einfach irgendwie einen Adidas-Anzug und gehe dann da rein, ziehe den aus, schmeiß ihn da in die Ecke. Ja. So, also ich weiß, im Toms, da ist es dann so, wenn wir zur Schwarz und Eng da sind, da ist halt immer irgendwie die Bank an der Seite, da packen alle ihre Sachen hin, Wertsachen sollte man mal gucken, dass sie natürlich möglichst am Mann bleiben, ja, aber da ist das relativ entspannt. Wie ist denn das jetzt, ich sag mal, in anderen Bars oder so? Wie sind deine Erfahrungen dort mit dem Umziehen? Ich gehe eigentlich meistens schon in Gier drunter oder direkt in Gier, je nach Sommer, Winter, was auch immer Wetter. Jetzt zum Beispiel, wenn man mal in Berlin im Sommer irgendwo am Neulendorfplatz rumläuft, wo dann auch das Prinzknecht ist, dann, keine Ahnung, wenn ich das Body anhabe, habe ich das Body an. Wenn ich MX anhabe, dann interessiert das auch keinen in Berlin. In Rubber jetzt draußen rumlaufen zum Prinzknecht, da ziehe ich mir schon was drüber. Ja. Auch wenn Schöneberg an sich, das Viertel dort sehr entspannt ist, aber es muss ja auch nicht sein. Ja. Man muss es ja nicht riskieren. Wenn jetzt aber sowas wie Folsum ist, dann rennt man ja im Zweifel in Rubber schon rum da auf der Straße und dann kannst du ja auch gleich damit ins Prinzknecht gehen. Ja. Genau, also das ist hier mal, meistens habe ich irgendwie was drüber, wenn ich Rubber anhab. Ja. Einfach nur, weil man es eigentlich drauf ankommen lassen muss. Irgendwelche Idioten laufen leider immer mal irgendwo rum. Das ist wahr. Von daher, man kann sich aber auch also in den Bars eher nicht so gut umziehen, da muss man halt meistens dann auf die Klammer auf ekelhaften Klammer zu Klos ausweichen in der Regel. Von daher würde ich das eher vorher machen, glaube ich. Bei Partys kann man sich aber eigentlich immer in der Regel dann dort umziehen. Also wenn man jetzt mal zum Beispiel, das wäre dann schon die nächste Kategorie, glaube ich. Ne? Was war denn die zweite Kategorie? Die zweite, wie hat sie genannt? Socializing-Partys quasi rein. Oder Feiern in Gier. Feiern in Gier, okay, ja, genau. Das wäre jetzt ja quasi die Gier and Dance, die mittlerweile ganz viele kennen. Das ist ja wirklich reines Feiern in Gier, heißt sexuelle Handlungen sind nicht erlaubt. Ja. Von daher ein ganz harter Cut quasi, dass man sich da wirklich trifft auf einer ganz klassischen Party mit DJ, mit Tanzfläche, mit Socializing-Bereich, wie man es halt von einer normalen Gay-Party auch kennt, oder von einer normalen Party. Nur, dass halt einfach alle Gier haben. Was ziemlich cool ist für gerade Einsteiger, kann ich auch nur empfehlen. Also ich habe
lange Zeit Probleme damit gehabt mit der Gehen Dance. Ich habe halt falsch rum angefangen. Ich habe erst mit Berlin angefangen. Ich wurde quasi erst verdorben. Ja, okay. Und dann bin ich zur Gehen Dance gegangen und dachte mir so, was ist denn das für ein verschlafener Haufen hier? Hier fehlt ja was. Da fehlt ja was. Ich will jetzt hier mal Spaß haben. Ja. Das hat einen Moment gedauert, bis ich dann irgendwann verstanden habe, dass das total in Ordnung ist und dass das total Sinn macht. Und man muss halt einfach nur wissen, worauf man Lust hat, beziehungsweise auf was man sich einlässt, wenn man dahin fährt. Ja. Und wenn man dann mit den richtigen Leuten da ist, macht das total Spaß, weil ich hatte es ja schon mal in der Folge gesagt, ich kann den ganzen Abend Rubber anhaben und fühle mich einfach nur wohl damit. Ich bin jetzt nicht sexuell geladen dann sofort, nur weil ich Rubber anhabe. So, also vielleicht mal kurz beim Anziehen, aber ganz kurz Moment. Oder wenn wir mal auf der Party dann zufällig gerade eben an den Nippeln spielt oder sowas, was ja noch so Grauzone sexuelle handlungstechnisch ist. Ja. Aber an sich ist es auch schön, den Abend halt in Rubber da rumzulaufen. Ja. So, und da ist die Gehen Dance wirklich toll für und ich habe da schon ganz viele kennengelernt, auch die das erste Mal auf so einer Party waren und das ganz toll fanden, das Einstieg, weil verderben lassen können sie sich immer noch danach irgendwie in Berlin bei Darklands und weiß der Geier wo überall. Ja. Genau, die Gehen Dance ist jetzt im Januar nicht, weil die aus der Location in Bottrop, die gehen jetzt getrennte Wege irgendwie, mehr weiß ich dazu nicht, aber die wollten wohl eine neue Location suchen. Ich gehe mal von aus, dass die gab es ja immer zum Quartalsbeginn, das heißt Anfang April gehe ich mal von aus, dass die wieder ist. Kommen wir auch gleich zu dem nächsten Thema, wo wir noch eine Partnerschaft eingegangen sind, quasi. Ja, das ist so schön, also auch da schon mal vorab eingeschoben, bevor wir jetzt die Katze aus dem Sack lassen, es ist so schön, wie die aus diesem Podcast so eine Art Community-Projekt geworden ist, ganz ohne, dass wir das irgendwie groß drauf angelegt haben. Ja. Ich finde das total toll, was auch von euch am Ende immer wieder zurückkommt zu unseren Folgen und an Feedback reinkommt. Damit haben wir einfach nicht gerechnet und wir haben jetzt Folge 8? Folge 8. Wir haben 8 Folgen gemacht und was in der Zeit passiert ist, es ist gigantisch. Es ist so viel passiert. Können wir einmal sagen, dass es 4 Monate gerade mal sind seit der ersten Folge? 4 Monate, ja. Wie krass ist das denn? Ja, deswegen, also da muss man wirklich sagen, es ist beeindruckend, was alles Verrücktes, es ist wirklich nur verrückt, passiert ist, wie viele Leute uns da draußen hören. Da muss ich ganz kurz was einschieben. Ja. Ich war letztes Wochenende in Berlin. Ja, wie unerwartet. Weil ich ja nicht bei der Schwarzen Eng war dann. Ich bin, hallo liebes Blackstyle-Team, ich bin zu Blackstyle reingelaufen am Samstag, weil wir wollten kurz was kaufen, da gab es irgendwie Rabatt wegen Black Friday und dann, ich komme rein, mich guckt, die sehen mich, ich habe die letzten 2 Folgen von dir noch nicht geguckt. Tut mir leid, das habe ich schon so oft jetzt gehört, die sich Leute entschuldigen, dass sie die Folgen noch nicht gehört haben, die aktuell. Ich so, ja, alles gut, mein Gott, also die Zeit fällt ja auch nicht vom Himmel und keiner zwingt euch diesen Podcast anzuhören. Ja. Ist natürlich schön, wenn ihr das macht, aber ich fand das so süß. Zu Blackstyle muss ich übrigens, da war ich auch noch nie persönlich, ne? Ich bin so selten in Berlin, es tut mir so leid, liebes Blackstyle-Team, wenn ich bei euch mal vorbeikommen würde. Das kommt jetzt. Also ich hoffe, ihr mögt mich. So. Ja, okay, gut. Wir spulen jetzt mal wieder zurück. Der rote Faden ist heute echt sehr dehnungsfähig. Wir waren bei einer Kooperation, die wir quasi hier eingegangen die wir jetzt sind. hier einmal verkünden möchten. Oder hat ja jeder im Zweifel auch schon mitbekommen. Die Gehen Dance ist im Januar nicht und die Veranstalter der MOG, zu der kommen wir dann gleich noch, weil die geht in die sexuelle Richtung. Die Veranstalter der MOG haben quasi den leeren Slot genommen im Januar, wo viele auch schon einfach sich gefühlt das erste Januarwochenende mal pro forma blockiert hatten für die Gehen Dance, die jetzt nicht stattfindet. Ja. Und veranstalten die X-Gear im wunderschönen Mörs. Da dachte ich kurz, aber da war ich einmal kurz, dachte so, Das dachte ich mir erst, als ich die Zugverbindungen dazu angeguckt habe. Da dachte ich mir dann so, weil es ist einfach noch beschissener erreichbar als Bottrop. Es ist ganz gruselig ohne Auto. Ja. Aber die Halle ist geil. Ich kenne einen Veranstalter, der rief mich vor 5, 6 Wochen oder sowas, rief der mich an und dann haben wir irgendwie eine Stunde telefoniert, der hat mir vom Konzept erzählt und hat mich halt gefragt, ob wir irgendwie mit dem Podcast zusammen mit der Party kooperieren wollen, so ein bisschen gegenseitig Werbung machen, aber gar nicht im kommerziellen Sinne, sondern die veranstalten die Party im Endeffekt aus den gleichen Gründen, wie wir den Podcast machen, so aus der Community für die Community. Die wollen damit keinen Gewinn machen, sondern die wollen einfach eine coole Party veranstalten und das Konzept ist wirklich mega. Schaut euch das gerne mal an. In die Halle passen, glaube ich, 1,5 oder bis
2000 Menschen, also auf jeden Fall größer als die Gear & Dance, und die geben sich richtig Mühe. Es gibt verschiedene Ticketpakete, entweder nur Ticket oder auch mit einem Hotel schon, das direkt in der Nähe ist. Was noch viel cooler ist, es gibt noch so ein Deluxe-Paket irgendwie, wo du Freitagabend schon so ein Community-Abendessen hast, in der Veranstaltungshalle tatsächlich. Das heißt, die haben sich auch noch wirklich Mühe gegeben mit Catering, und dann kannst du da halt den Gear Abendessen, wie geil ist das denn, am Freitag und noch ausklingen lassen. Dann am Samstagmorgen Frühstück in der Halle und Sonntagmorgen auch bis 13 Uhr noch quasi Ausklang und Abreise dann. Ich find's mega. Genau, deswegen habe ich sofort gesagt, A, da ich den Veranstalter kenne, und B, weil ich die Idee so genial finde, da bin ich dabei, und da machen wir auch Werbung für, weil das soll auf jeden Fall hoffentlich gelingen. Von daher schaut euch das mal an. Wir haben die, glaube ich, auch verlinkt auf einem Posting bei uns mittlerweile. Ansonsten xgear.event, glaube ich, ist die Domain im Internet von denen. Weil ich mich da auch schon mal ein bisschen durchgelesen habe. Alles wirklich mega hochwertig. Also ich finde das auch eine ganz tolle Idee, wie du schon sagst, aus der Community für die Community. Dafür, wofür das ja alles irgendwie steht, da sind einfach Leute, die haben Bock drauf, etwas zu bewegen, etwas zu machen und einfach einen Raum zu geben. So, und das passiert dort. Und zu guter Letzt, es ist zwar von dem Veranstalter MOG, die ja sexuelle Handlungen erlaubt, aber die X-Gear tritt quasi vom Konzept her in die Gear & Dance-Schiene rein. Das heißt, es ist eine Socializing-Party. Also in Gear tanzen und halt auch mit Essen. Das sieht man ja auch, das Ganze drumherum ist ja eher Socializing. Es gibt dort kein Darkroom oder sowas. Das haben auch schon einige gefragt, glaube ich. Ist aber auch in Ordnung, wenn man es vorher weiß. Ich freue mich drauf, und wenn man dann danach noch Lust hat, dann gibt es auch ein Hotel. Und die haben tatsächlich, das fand ich auch gut, bei denen in der Story waren jetzt auch gerade so Q&As, so ein paar drin, auch so Thema Umziehen und so. Wenn ihr dort zum Beispiel das Hotelpaket habt, dann braucht man sich dort auch gar nicht irgendwie unsicher sein. Also zieht euch dann direkt auf ein Zimmer um und geht einfach so zur Location Du kannst dich auch bei der Party umziehen. Die haben kann man auch große da machen. Umziehbereiche, habe ich gelesen. Aber ich finde auch gerade bei solchen Veranstaltungen, wo sowieso, ich sag mal, Hunderte dann dahin pilgern aus einer Location, da ist das dann ganz tiefenentspannt, weil da passiert... Das sind 5 Minuten zu Fuß, glaube ich. Und vor allem ist es ein Mörs. Lebt da überhaupt jemand? Falls wir Zuhörer aus Mörs haben. Es tut uns leid. Es tut uns sehr leid. Aber vielleicht könnt ihr mal schreiben, wie viele Menschen leben in Mörs, was gibt's da sonst noch so? Ich glaube, ich werde einfach von Freitag bis Sonntag nur zwischen dem Hotel und zwischen dieser Veranstaltungshalle hin und her pendeln. Es soll nämlich Samstag da vor Ort auch noch irgendwie ein Fotoshooting geben. Das heißt, man muss auch mal nicht nach Essen und auch nicht nach Duisburg fahren, so wie sonst immer bei der Gear & Dance, weil da will man uns mittlerweile nämlich auch nicht mehr haben. In Duisburg oder in Essen, ich weiß nicht mehr, wo es war. Ich glaube, in Duisburg war es im Zeche Zollverein. Oder tötet mich, wenn ich es falsch schon gesagt habe. Ich verwechsel immer Zeche Zollverein mit Landschaftsgarten. Duisburg ist der Landschaftspark. Da so wollte man uns jetzt irgendwie nicht mehr haben, weil zu viele Fetischmenschen und so Gier und überhaupt. Und dann hat man uns letztes Mal irgendwie einen Bereich zugewiesen, wo man nur noch Bilder machen durfte. Finde ich albern, aber dann ist so ein Shooting halt viel cooler, wenn du es dann halt in der Veranstaltungslocation im Zweifel magst. Also total. Ist ganz viele Ideen bei der X-Gear. Ich glaube, das wird ein cooles Wochenende. Wird auf jeden Fall spannend. Genau, dann kommen wir zur Fickerei jetzt, hätte ich mal gesagt, oder? Ja, das wäre jetzt ja die nächste Kategorie. Es wäre jetzt ja quasi Party mit Fickerei. Feiern und Ficken. Feiern und Ficken, FF. So. FF, also vielleicht auch FF, aber erstmal Feiern und Ficken. Du hast es angesprochen, Emoji zählt dazu. Die du verpasst hast? Die ich verpasst habe, ja. Ich streue immer noch mehr Salz in die Wunde rein, das ist völlig okay. Wie läuft das da ab? Also wie ist das Partykonzept? Reinstecken und draufhämmern. Wie können sich das Menschen da draußen, die bei so etwas noch nicht waren, vorstellen, wie diese Partys aufgebaut sind? Also bei der MOG, sind? da war ich jetzt auch das erste Mal, es war auch die zweite erste in Deutschland. Bei der MOG, das war die ja auf dem Schiff in Hamburg, auf der MS Koi. Da war es einfach so, dass du halt wirklich einen ganz normalen Eingangsbereich hattest, auch eine Garderobe, einen Umziehbereich und ich glaube sogar wirklich es waren noch 2 Dancefloors, ganz normale Dancefloors, wo sexuelle Handlungen dann auch verboten waren wiederum vom Schiff aus. Okay. Und es gab einen Bereich, wo du extra durch eine Tür durchgehen musstest, der halt gedimmt war und das war dann halt der Dark Room, wobei der gar nicht so dark war. Ja. Und da konnte man dann halt machen, was man wollte. Da war auch ein bisschen Gerätschaft quasi gestanden, also irgendwie mal so ein, ich weiß nicht mehr, was es genau war, aber halt so BDSM-Möbel, sag ich mal. Ja. Genau, und da konnte man sich dann austoben oder da musste man aber auch nicht hin. Also man musste da nicht durchlaufen, um irgendwo hinzukommen. Man musste da schon ganz explizit reingehen. Und wenn ich jetzt mal so drüber nachdenke, andere Locations wie jetzt vergleichbar
vielleicht das KitKat in Berlin noch so ein bisschen. Das sind ja auch Partys, die halt sexpositiv, also eigentlich heißt das im Fachjargon sind das Sexpositiv-Partys. Ja. Das heißt, das KitKat in Berlin, mein aktueller Lieblingsclub. Merkt man gar nicht, ja. Eine große Liebe, die dieses Jahr da entstanden ist. Da bist du halt primär eigentlich fürs Party machen da. Das KitKat hat irgendwie, wenn die Samstagabend alle Floors offen haben, hast du halt irgendwie 6 oder 7 Floors mit 6 oder 7 DJs und das Ganze über 3 Stockwerke verteilt und kannst halt einfach da durch den Laden zirkulieren. Und da gibt es halt immer wieder Bereiche, wo du dich einfach mal auf dem Sofa hinlegen kannst und dann theoretisch da Spaß haben kannst. Oder da gibt es tatsächlich auch ein paar Darkrooms überhalb der Tanzflächen. Aber halt auch dort ist alles so entspannt, das heißt, du kannst dich im Zweifel in der Ecke hocken und was machen oder halt auch nicht. Es guckt halt auch keiner. Also das ist halt das Geile. Ja. Bei der MOG ist es ja so gewesen, es war ein extra Raum, da musstest du bewusst reingehen. Und beim KitKat ist es halt so, dass es einfach im Laden irgendwo passiert. Ja. So, mitten im Laden. Das KitKat hat auch so einen Poolbereich, also so einen Chill-Out-Bereich, wo wirklich ein Pool ist. Und da sind dann auch den ganzen Abend immer über Leute dort zum Entspannen so ein bisschen. Und dann vögelt da vielleicht auch mal jemand. Das ist nicht verboten im ganzen Laden. Du kannst überall was machen und überall auch nicht. Spannend. Ja, ich habe neulich, waren wir halt in der einen Area, die ist ein bisschen verschachtelt. Da gibt es halt, in der Area kannst du quasi ein paar Treppen hochgehen, dann sind da noch Sofas, wo du dann wieder runter gucken kannst auf die Bühne oder auf die Tanzfläche. Und auf dem Sofa oben lag halt neulich eine Frau, die durchgenudelt wurde. Und ich habe da halt mit großen Augen hochgeguckt und dachte mir dann so, ja gut, nee, nicht mein Bereich, aber das interessiert halt dort keinen. Ja. Und die Partys, die dort sind halt nie komplett gay, sondern halt immer queer-friendly. Das heißt, die Peepshow, bei der ich so oft bin, das ist eine Queer-Party, aber da laufen auch ganz viele Frauen rum oder haben da auch mal Spaß. Völlig in Ordnung. Und wenn ich normal Samstagabend hingehe zur Karneval Bizarre, das ist halt die normale Samstagsparty dort, dann ist da auch ein ganz bunt gemischtes Publikum aus Männlein, Weiblein, gay, nicht gay, kinky, spannend, open-minded, was auch immer. Und du siehst da halt von bis alles, ne? Also alles dabei, irgendwie ohne dass man verurteilt wird oder so. Das ist halt das Geile am KitKat. Du kannst da machen, was du willst und sein, wer du willst und keiner guckt irgendwie schräg, solange du natürlich nicht jemanden irgendwie auf den Keks gehst. Ja. So, oder übergriffig bist oder sonst was, sondern nein, die sind alle respektvoll dort. Und trotzdem hast du halt die Möglichkeit, dass du da auch, ich sag mal, Spaß hast, wenn du das möchtest. Genau, und von der Sorte Partys kenne ich halt jetzt quasi nur die MOG aktuell. Die ist halt eher wirklich in Richtung Gier. Und das KitKat, das ist halt eigentlich eher in Richtung zieh an, was du willst. Hauptsache du hast keine Straßenklamotten an. Ja. Da kannst du aber auch in Rubber, also ich habe im KitKat immer Rubber an und wir sind aber auch fast immer die Einzigen, wenn wir dort sind in Rubber. Kriegen aber immer ganz viele geile Kommentare. Aber ansonsten kenne ich, glaube ich, gar keine vergleichbaren Partys. Wie ist das jetzt? Wo würdest du so ein Lab einkategorisieren? Ja, genau. Ist das eine Stufe weiter? Ja, oder? Ja, auf jeden Fall. Okay. Also das Lab wäre jetzt quasi die letzte Ausbaustufe, das ist dann halt wirklich nur noch, das ist schon sehr stark sexlastig. Weil das ist ja weniger Party, das ist ja eigentlich nur eine große Spielwiese, nenne ich jetzt mal. Ja, eine große räudige Spielwiese. Ja, man liebt dann ja irgendwann auch den Ranz dort. Ja. Nee, also tatsächlich, da kommt aus dem Off noch tatsächlich was hier von der Regie. Das Quälgeist, stimmt. Ja. Das haben wir ganz vergessen. Das ist irgendwo dazwischen. Also keine Party, aber ja eher so eine Spielarea für BDSM-Begeisterte in Berlin. Stimmt, da war ich auch schon sehr oft mittlerweile. Also eher, wenn man mal Bock hat auf Bondage und sowas, da gibt es immer auch verschiedene Veranstaltungen oder einen Veranstaltungskalender. Da kann man auch coole Abende haben im Quellgeist auf jeden Fall. Die haben auf jeden Fall da sehr viel Spielmöglichkeiten. Das ist auch ein Verein, oder? Das Quellgeist? Ja, genau. Also auch da wieder so ein bisschen der Community-Gedanke hinten dran, finde ich halt auch irgendwie wieder eine schöne Sache. Ja. Zurück zum Lab. Ja. Dieser schmuddelige Laden, den ich lieben gelernt habe. Da war ich ja einmal drin auch tatsächlich. Nein! Ja. Das hast du dir schon mal angeguckt? Das habe ich mir angeguckt. Das war zum CSD letztes Jahr. Dann warst du auch noch überlaufen wahrscheinlich dann. Ja, und da haben tatsächlich unsere besten Freunde, also mein Mann ist nicht mitgekommen, der hat gesagt, und da waren wir gerade so bei uns in der Beziehung in der Phase, wo es so anfing, sich zu öffnen. Und ich hatte einfach Interesse, mir das mal anzugucken. So unsere beiden besten Freunde, mit denen wir auch in Berlin waren, die waren so, wir gehen heute Abend ins Lab. Und es war der Freitagabend.
Ja, genau, es war der Da ist Freitagabend. 2 for 1 immer, also Genau. Fetisch, also offen für alle Fetische quasi oder auch entweder du hast gar nichts an oder nur eine Jog oder Rubber oder was auch immer. Genau, ich hatte einen Jog an tatsächlich. Und 2 for 1 für alle, die es noch nicht gehört haben, das heißt, man bekommt einfach nur 2 Getränke zum Preis von einem. Ich stand mit 2 Gin Tonic dann dort. Und ich sag mal so, also ich war mega aufgeregt. Ich hatte einen Puls von 300 gefühlt. Ja, total. Und es war ganz spannend, weil ich bin da rein mit unseren besten Freunden, wie gesagt, und das war so ein bisschen wie die beiden Fatis nehmen kleinen Alex an die Hand und führen ihn durchs Lab durch. Und es war wirklich so, guck mal, hier links siehst du das, hier rechts siehst du. Ich habe so eine kleine Touri-Tour durchs gesamte Lab bekommen. Ja. Das war mega cool und kann ich auch nur empfehlen, weil die Location als solches ist spannend. Die ist baulich mega spannend. Ist das ein altes E-Werk? Das ist ein altes Heizkraftwerk. Das ist ja das Berghain-Gebäude, wo das Lab mit drin ist, muss man nochmal da fairerweise dazu sagen. Ja. Die gehören ja auch zusammen, das Berghain und das Lab. Und das ist so ein Nebenschauplatz. Nebenschauplatz vom Berghain, genau. Und das war wirklich... es war eine sehr spannende Erfahrung, weil ich stand nahezu den ganzen Abend mit meinen beiden Gin Tonic da in der Hand und habe einfach ganz viel beobachtet. Es ist nichts es ist nichts gelaufen, außer es ist wirklich nichts. Aha. Also ich sag mal so, ich war am Ende ein bisschen enttäuscht von mir selber, weil ich kam mit ganz hohen Erwartungen da an. Aha. War aber schlussendlich irgendwie so aufgeregt. Und überfordert so ein bisschen, wahrscheinlich auch, war alles neu. Völlige Reizüberflutung. Es waren überall Schwänze. Der neben mir wurde an der Bar durchgefickt, während ich was bestellt habe. Da musste ich erstmal mit klarkommen. Das musste ich erstmal verstehen. Ich wurde vor 2 Wochen an der Bar gefistet im Lab. Die haben auch geguckt, die neben uns standen, ne? Naja, sei es drum. Für alle, die das gerade nicht im Video sehen, meine Augen sind gerade sehr groß geworden. Aber genau, auf jeden Fall stand ich da so und dachte einfach so, okay, du musst damit einfach klarkommen, dieses ohne Vorurteile einfach in diesen Laden reingehen. Ja. Und meine Erwartungen waren also, boah, geil, heute Abend hier richtig fett Spaß haben. Aber dadurch, dass das so eine Reizüberflutung war, hatte ich das nicht. Kann ich total verstehen. Dann stand ich mit meinem Gin Tonic da und war dann so, okay, es wird auch irgendwie gefühlt nicht besser. Am Ende habe ich mir dann nur irgendwie einen lutschen lassen und hab abgespritzt. Ach, so, das war alles. Ich habe ja nichts gemacht dort. Nee, ich habe ja in dem Moment auch wirklich nichts gemacht. Normalerweise ist es ja anders. Das war ein Unfall, ne? Eigentlich würde ich ja, aber es hat sich nicht ergeben. Es hat sich wirklich nicht ergeben. Und wie doof, dass du dann einen Glutsch bekommen hast. Ich will aber unbedingt nochmal hin. Weil jetzt weiß ich. Ab dem zweiten Mal wird's besser. Genau, weil jetzt weiß ich, was mich erwartet. Und das war halt vorher nicht greifbar. Und es war eine völlige Reizüberflutung. Ich bin dann auch irgendwann weg und habe meinen besten Freunden Tschüss gesagt und meinte so, ey, wir sehen uns dann morgen einfach beim CSD ganz normal und ich gehe mal ins Hotel. Ja. Und mein Mann war so, warum bist du denn schon wieder zurück? Weil voll früh wieder zu Hause. Aber das war das. Und was ein bisschen nervig da ist, die Schlange davor ist mega lang. Nee, das ist je nach Veranstaltung. Das hatte ich ja schon mal gesagt, ich gehe nicht zu den großen Wochenenden, zu den Veranstaltungen, weil das sind die Schlangen immer so lang. Ja. Wenn du jetzt an einem normalen Rubber Lab, was ja eher meine Veranstaltung ist, die ist immer am 3. Samstag im Monat, meistens, da stehst du keine 5 Minuten an in der Regel. Okay. So, das sind halt. Ja, vielleicht sollte ich vielleicht da nochmal hin. Da ist der Laden halt auch nicht bumsvoll dann, sondern es sind irgendwie 200-300 Leute da in der Spitze und es ist halt ein angenehm. Das ist ja fast schon wieder Socializing dann, weil dann stehen die in der Bar. In der Mitte gibt es halt trotzdem einen Barbereich beim Lab. Mhm. Und die Leute kommen und gehen halt immer wieder und zirkulieren dann halt mal durch den Laden, entleeren sich vielleicht mal einmal ganz kurz ejakulatstechnisch und kommen dann wieder zur Bar zurück. Ja. Von daher ja, ich kann aber verstehen, also mit vielen, mit denen ich sprach, für die war der erste Eindruck vom Lab auch erschlagend tatsächlich, was ich verstehen kann, auch bei mir. Ja. Also ich habe das erste Mal letztes Jahr im März erst gesehen, auch vor 1,5 Jahren erst. Da bin ich bei der Snacks gewesen, das ist eine Party, die findet 2-mal im Jahr statt, da ist das Berghain und das Lab zusammen offen. Die haben eine Durchgangstür dann. Ja. Das ist richtig groß Veranstaltung. Da stehst du 3-4 Stunden an, wenn es ganz dumm läuft. Habe ich mir 2-mal gegeben, mache ich jetzt nicht mehr. Weil ich kann sowohl ins Lab mit 5 Minuten anstehen an einem normalen Samstag, als auch dann ins Berghain hoch noch. Übrigens, kleiner Geheimtipp für alle. Jetzt kommt hier mal wieder die Plaudermutti. So. Wenn ihr Samstagabend im Lab seid und schon immer mal ins Berghain wolltet, aber keinen Bock auf diese scheiß lange Schlange habt, dann geht Samstagabend doch bitte einfach so nach 2:30 Uhr, 3 Uhr aus dem Lab und fragt den Türsteher an der Tür ganz lieb, ob ihr noch einen Gästelistenstempel haben könntet fürs Berghain. Ach.
Dann kannst du nämlich dich in der Gästelistenschlange vom Berghain anstellen und bist innerhalb von 5 Minuten im Berghain und winkst der großen Schlange, die da steht. Und zahlst auch nur den halben Eintritt noch. Du zahlst quasi nur den Aufpreis zum Lab-Eintritt. Ja. Das heißt, du hast 2 Clubs an einem Abend, kannst dann noch 2 Stunden dir die Beine abstrampeln im Berghain und dann irgendwie nach Hause. Spannend, okay. Ich merke, dieses Berlin, ich muss es einfach weiter ausprobieren. Ja. Aber bei solchen Veranstaltungen, das ist jetzt ja auch, also wir verkaufen das ja gerade alles unfassbar positiv. Ist es ja auf der einen Seite auch. Aber am Ende, gerade bei diesen ganzen Sexveranstaltungen, es geht ja auch irgendwo am Ende um Schutz, um Gesundheit. Ich dachte, du sagst, es geht um Sex. Es geht auch um Sex, ja. Aber wie bereitest du dich darauf vor? Beziehungsweise, wie ist das mit... Ich kerche einmal die Rosette durch. So? Dann hätten wir das einmal die Turnhalle durchkerchern. Wisst ihr auch Bescheid? Ich muss mich davon verabschieden, dass das ja ein seriöses Format ist. Also, er kerchert die Turnhalle durch. Auch das wäre übrigens mal ein Wunsch tatsächlich als Folge. Was, kerchern? Wenn wir es jetzt Kerchern nennen wollen, okay. Nein, ich würde es einfach mal sagen, die... Wollen wir uns eine halbe Stunde über Spülen unterhalten? Ja, die anale Pflege. Ja, wieso nicht? Du. Wir könnten eine Analyse machen. Oh! Folgentitel ist jetzt schon gesetzt. Bald gibt's Schwarz und Eng, die Analyse. Ich glaube, wir sind beide drüber heute, ne? Aber mir gefällt's. Ich weiß nicht, wie es euch draußen gefällt, aber mir gefällt das sehr gut heute. Das ist ein super Spirit hier im Raum. Nee, aber tatsächlich Vorbereitung, also auch gerade in Bezug auf Geschlechtskrankheiten, HIV. Ja, da kann man sich nicht wirklich darauf vorbereiten. Also doch mit PrEP auf HIV. Also für HIV, da gibt es was mittlerweile. Ja. Habe ich jetzt tatsächlich dieses Jahr auch angefangen, weil ich einfach wissen die meisten, sehr, sehr gerne fisten lasse mittlerweile und das eine gewisse Gefahr bietet, halt HIV auch sehr leicht zu übertragen, wenn man es ohne Handschuhe macht, was mir halt leider besser gefällt. Genau, deswegen habe ich dieses Jahr tatsächlich mit PrEP angefangen und vertrage es auch wahnsinnig gut zum Glück. Bei manchen schlägt das leider auf den Magen, bei mir geht's. Genau, die nimmt man einmal am Tag und hat damit quasi einen prophylaktischen Schutz gegen HIV-Infektionen. Ich bin aber trotzdem vorsichtig. Ja. Also ich hatte das, glaube ich, ja schon mal gesagt, ich bin ein Freund davon, dass ich eher mit Leuten regelmäßig was mache, mit denen ich so auch mal was habe, anstatt jetzt im Lab mit 5 fremden Leuten abends was zu machen, wo ich keine Ahnung habe, wie viele Leute in denen schon gesteckt waren oder andersrum, was sie schon alles in der Hand hatten. Das heißt, du gehst eher mit deinen Leuten in die Location und Nein, also es sind im Rubber Lab zum Beispiel sind oft immer auch der gleiche harte Kern und da gibt es halt ein paar Leute, mit denen ich auch gerne einfach dann an dem Abend mal was mache oder man schreibt sich vorher, bist du auch da und dann weiß man halt, es könnte mit dem was laufen an dem Abend so. Und das ist aber dann jemand, wo ich halt weiß, die sind anständig, die kenne ich. Wenn da was ist, da weiß ich, wo ich den erreichen kann und so weiter. Ich mag halt dieses, also viele mögen das ja, aber ich mag dieses Anonyme nicht. Zu sagen im Lab, ich schnapp jetzt einen oder ich gehe in den dunklen Bereich und lehne mich an die Wand und guck einfach mal, was hinten passiert in meiner Puperze. Das ist halt gar nicht meins. Ja. Aber im Endeffekt kannst du dir natürlich überall irgendwas einfangen. Also selbst mit den Leuten, die du gut kennst, die können auch mal Pech haben. Klar. So, wenn die da mal einmal einen Wildfick machen, dann hast du dann halt wieder irgendwie Chlamydien, Tripper, Syphilis und wie sie alle heißen. Ist halt alles irgendwie scheiße. Ja. Kann man aber ja zum Glück irgendwie alles irgendwie wegmachen, bis halt auf HIV und dafür nehme ich halt PrEP. Ja. Und das Schöne an PrEP ist, du musst dich halt, damit du sie bekommst, musst du dich auch alle 3 Monate einmal komplett durchchecken lassen. Ja. Habe ich jetzt letzte Woche zum Beispiel erst gemacht. Ach, wie schön. Einmal wieder solchen Status aufgefrischt. Ich glaube, mein Termin ist im Januar wieder. Ja, fühlt sich aber auch tatsächlich gut an, jetzt einfach so regelmäßig dahin zu müssen. Und halt so ein Check-up zu haben. Ja, auch, da schützt du ja auch deine Freunde wieder mit denen du regelmäßig vielleicht was hast. Ja. So, und die meisten von meinen Leuten nehmen eben auch PrEP. Das heißt, wir schützen uns alle gegenseitig, weil wir eigentlich meistens miteinander verkehren und alle 3 Monate ist jeder irgendwie beim Check-up. Und wenn was aufleuchtet, dann gehen halt alle nochmal zum Arzt. Vielleicht nochmal da zur Erklärung, falls ihr nicht wisst, was PrEP ist, was völlig okay ist. Ich wusste es nämlich auch nicht, bevor ich mich irgendwie damit beschäftigt habe. In Anführungsstrichen, einfach jeden Tag eine Tablette einwerfen und der Schutz ist da. Und es ist halt nicht nur einfach der Schutz gegen HIV. Genau, gegen HIV. Es ist nicht nur der Schutz, sondern halt wirklich genau dieser Check-up, der einfach regelmäßig stattfindet, wo halt geguckt wird, es wird ein Abstrich gemacht und es wird halt geschaut, was für Krankheiten können noch gerade da sein. Ja. Und du bekommst halt einfach die Info darüber. Also das
das ist wirklich eine gute Sache. Wenn man es verträgt, dann ist es super. Genau. Ich würde das jetzt auch nicht mein ganzes Leben lang nehmen, aber wenn man jetzt so, ich sag mal, wilde Lebensphasen hat, wie ich sie jetzt aktuell seit irgendwie einem Jahr oder 2 habe, fühlte es sich bis vor einem halben Jahr, als ich PrEP nicht genommen habe, echt immer ungut an. Ja. Gerade nach so Lab-Abenden denkt man dann halt schon mal nach, was habe ich da jetzt alles gemacht, mit wem hatte ich Kontakt und vor so. allem, man kann es ja auch veranstaltungsbezogen einnehmen. Also ich zum Beispiel, bei mir ist halt, ich will nicht gerade sagen tote Hose, aber da hat mich halt die letzten Monate tot gearbeitet. Ja. Da nehme ich auch kein PrEP. Du musst ja natürlich keine Medikamente einwerfen, die dein Körper eigentlich nicht braucht. Wenn ich aber weiß, keine Ahnung, ich fahre nächstes Wochenende nach Berlin oder so, ja, dann starte ich halt damit. Und, aber da tatsächlich ein Hinweis, da scheiden sich ja die Geister mit PrEP bezogen auf den Zeitpunkt zu nehmen, also nicht dauerhaft, sondern halt immer nur kurz vorher und kurz danach. Ja. Meine Ärztin hat mir erzählt, dass tatsächlich man den Zeitraum lang genug wählen sollte im Voraus. Also ich habe es eine Zeit lang auch so gemacht, ich habe dann immer 3 Tage vorher sogar angefangen, weil bei mir war es ja auch planbar mit Berlin. Ja. Also irgendwie am Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag oder Mittwoch, Donnerstag, Freitag und dann halt auch nochmal ein paar Tage im Nachlauf, einfach nur um ganz sicher zu gehen, dass dann ein gewisser Schutz da ist. Ist ja auch für den Körper jetzt mal wahrscheinlich deutlich angenehmer, wenn man schon ein bisschen... Also ich vertrage es besser, seitdem ich es dauerhaft nehme. Ja, mir hat es immer wieder die Verdauung durcheinander gewürfelt, wenn ich es wieder abgesetzt und wieder genommen, wieder abgesetzt und seitdem nehme ich es einfach dauerhaft. Ich bin ja gerade gefühlt jede Woche in Berlin. Ja. Da würde ich auch nicht durchblicken, wann ich jetzt was nehmen soll. Das ist der einfache Weg. Ja. Wo waren wir stehen geblieben? Wir sind in Krankheiten abgeschweift. Ja, aber auch da vielleicht noch einmal, weil ja nicht jeder vielleicht PrEP nimmt. Wie ist das mit Kondom eigentlich, mit Gummis? Also mein Gefühl, gerade in Berlin und vor allen Dingen im Lab, ich sag mal 90% fickender Bär. Ohne Gummi. Also ganz selten, dass ich da mal irgendwas mit Gummis gesehen habe. Die haben da auch Gummis im Laden und du kannst auch Handschuhe zum Beispiel an der Bar nachfragen. Wenn Fistlab ist, dann liegen die auch überall rum, die Handschuhe und auch Gleitgel und so im Lab. Aber Gummi ist schon, irgendwie seitdem es PrEP gibt, ist Gummi schon weniger geworden gefühlt. Ist, glaube ich, auch schwierig, wenn ich mir jetzt vorstelle, ich wäre da im Lab, also ich habe es ja beobachtet, wie das da so zugeht und ich wäre da in diesem, ich sag mal, abgedunkelten Bereich, wenn man von der Bar quasi geradeaus rübergeht, ist ja, glaube ich, da mit so einer tieferen Decke und so. Ja, genau, da war ich zum Beispiel selber noch nie drin. Da bin ich nur durchgegangen und war so, okay, ich habe da mal so ein paar Menschen gestreichelt und dachte auch, nee, jetzt gehst du mal weiter. Aber wenn ich mir da vorstelle, ich jetzt als Passiver stehe da und wie du schon sagst, eigentlich an die Wand gelehnt und halte meinen Hintern irgendwie ins Gemüse da rein. Und dann kommt jemand und möchte andocken. Halte meinen Hintern ins Gemüse rein. Und dann sag ich dem aber, hey, aber bitte nur mit Gummi. Das ist doch auch dann in dem aber Moment. Bitte mit Sahne. So. Sahne ja auch. Aber, ach so, ja, mit Sahne. Ja. Okay, wow. Aber das ist doch in dem Moment, glaube ich, auch total schwierig in dieser Situation. Also ich glaube, ehrlich gesagt, die sich dort in den dunklen Kammern in die Ecken stellen und den Arsch hinregeln, ich will keinem Unrecht tun, aber zu 99% ist denen, glaube ich, völlig egal, ob da jemand mit oder ohne Gummi reinfickt. Ist nur so mein Gefühl. Und ich glaube auch, dass du sonst, wenn du mit Gummi jetzt auch im Lab was machen willst, dann glaube ich, bist du eher die Sorte, die vorne an der Bar steht und halt jemanden anspricht und man halt wirklich kommuniziert vorher und nicht knallhart irgendwo darauf wartet, dass jetzt plötzlich ein Schwanz in dir steckt. Ja. Ist so meine Wahrnehmung. Aber da ich nicht so auf Schwänze stehe, habe ich da jetzt auch keine Erfahrungswerte mit. Okay, ja gut. Wisst ihr Bescheid. Ja, und dann kommen wir, eine Kategorie haben wir noch vergessen. Ich lese gerade unseren kleinen Skriptplan hier. Ja. Wenn dann so ein Abend vorbei ist, also die Party vorbei ist oder man keinen Bock mehr hat, im Lab zum Beispiel, im Rubber Lab ist halt meistens um, ja, ich sag mal zwischen 2:30 und 3 lichten sich da schon die... So lange muss ich erstmal aushalten. Ja, ist ja früh. Da lichtet sich da dann schon irgendwann und dann gibt es halt häufiger auch mal in Berlin das bunte Zauberwort After oder Chill. Das habe ich auch erst dieses Jahr kennengelernt tatsächlich. Dass man dann halt je nachdem, mit wem man unterwegs ist und gerade die jetzt in Berlin wohnen und irgendwie dann jetzt, ich kenne es halt vor allen Dingen jetzt irgendwie aus dem Gear-Bereich, man ist dann ja doch irgendwie sexuell noch aufgeladen, würde ich mal sagen. Gerade wenn man jetzt den ganzen Abend in so einer Location war und auch Rubber anhatte, wie jetzt bei mir, dann bin ich eigentlich nach diesen Abenden immer echt aufgeladen.
Und dann ist es halt immer häufiger passiert, dass wir halt noch irgendwohin weiterziehen zu jemand nach Hause. Ja. Und da dann halt noch irgendwie weiterspielen. So. Und dann liegt man halt irgendwie mal noch eine Stunde in Seilen am Boden rum mit Maske oder so zum Abreagieren. Das ist eine sehr geile Vorstellung, ja. Ja, alles erlebt dieses Jahr. Gibt es auch sehr viele schöne Bilder von. Oh, Ja, ich brauche mal eine Freigabe von deinem Foto-Stream. ausgeblendetes Album. Profi. Ja. Ja, also das ist auch nochmal ganz spannend tatsächlich. Die Welt habe ich vorher auch nicht gekannt, bis dieses Jahr. Aber das passiert wiederum auch nur, so wie ich es jetzt ja betreibe, wenn man mit den richtigen Leuten unterwegs ist, oder mit seinem Umfeld und das halt aus einem Abend heraus entsteht. Das geht jetzt auch eher weniger mit dann Unbekannten. Also klar, die nehmen einen mit nach Hause, aber die Definition After Chill ist eigentlich eher, dass du sagst, du gehst in der Gruppe noch los und landest irgendwo bei jemandem zu Hause noch und dann sitzt man da halt zu 3, 4, 5, 6, 7 rum und man schaut, was wird. Genau, und spielt da halt so ein bisschen. Ja. Genau. Cool. Ja. Also es gibt nichts, was es nicht gibt. Ja. Ganz wilde Welt. Ich glaube, damit haben wir auf jeden Fall guten Rundumflug über alle. Wir kriegen jetzt hier gerade aus der Regie noch ganz penetrant Hinweise. Wir haben noch also den Spiegelpunkt. Gerücht, harte Türsteher in Berlin. Wie ist deine Erfahrung? Harter Themenbruch. Ich kann es nicht so wirklich beurteilen. Im Lab sind die alle immer super lieb, wenn die erkennen, dass du halt wirklich kinky bist oder aus der Szene kommst. Also vielleicht kennen die mich auch einfach mittlerweile, aber ich laufe da einfach immer durch, ohne dass sie überhaupt gucken, ob ich Rubber anhab. Andere halten sie halt einfach auf. Also ich glaube, das siehst du auch schon an den Klamotten, die du drüber hast von den Leuten, die da ankommen. Ja. Also wenn du da jetzt mit einem Polunder ankommst und einer Jeans im Lab, halten die einen schon auf und fragen, hast du Rubber dabei? Ja. So, wenn jetzt wie ich, keine Ahnung, mit halb offener Jacke, wo man schon Rubber drunter glänzen sieht, oder halt so einen schwarzen, engen Nylon-Jogging-Anzug, den ich immer drüber ziehe, da fragen die gar nicht mehr. Ja. Beim Berghain gibt es angeblich ja harte Türsteher. Keine Ahnung, kann ich nicht beurteilen. Ich habe die Line bisher immer geskippt über die Gästeliste und dann kommst du einfach rein. Und vor allem, wenn du aus dem Lab kommst mit Rubber an, dann sagt dem Berghain keiner nein. Ja. Weil das Berghain dafür ja auch sehr offen ist. Im KitKat hatte ich auch noch nie Probleme. Die sind da auch immer alle sehr nett. Auch da habe ich aber oft schon gesehen, dass sie halt mit Gästen dann diskutieren, die halt wirklich casual da ankommen und dann irgendwie mit denen diskutieren, ob ein Harness reicht oder ein Jog oder eine kurze Sportshort. So. Ja. Und ich habe da noch nie Probleme gehabt, weil ich halt irgendwie Full Rubber anhabe und da einfach so, hi, einmal Jacke kurz aufziehen und ne? Ja. Aber ich muss auch dazu sagen, ich glaube, wir sind auch aktuell also wir im Sinne von junge Kingster, wir sind, glaube ich, das perfekte Zielpublikum auch fürs Lab und fürs KitKat auch. Ich glaube, da gibt es keine Diskussion. So. Nee, sowas wünschen die sich ja auch. Ja, also, eben, genau. Ne? Also wir halten wir halten den Laden ja jung quasi. Ja, genau. Und das Fuego. Ja. Von daher, ich glaube, werden wir keine Probleme haben. Wenn du da jetzt auch Puppies zum Beispiel sind im KitKat wahnsinnig gerne gesehen. So bei der Peep-Show läuft öfters mal eine ganze Truppe da rein, die kommen immer rudelweise. Wow. Hier ist richtig Qualität heute. Die nächste Frage, die wir hier noch hätten im Angebot, keine Frage, sondern ein Hinweis zum Quälgeist auch nochmal. Das hatten wir vorhin auch schon kurz angeschnitten. Genau, es ist ein Verein, das hatten wir schon. Es gibt viele verschiedene Events und auch Workshops und auch für junge Kingster. Das ist tatsächlich ein guter Hinweis aus unserer Produktion mit den vielen Menschen, die vor uns hier noch stehen. Es gibt eine Youngster, die ist alle paar Monate, glaube ich, bis 35, wenn mich nicht alles täuscht. Um den Drehraum auf jeden Fall. Also irgendwo ist da ein Cut mit einer 3. Ja. Und da tatsächlich sind auch wirklich viele Jüngere dann, um halt auch mal einen Einstieg zu finden. Ne? Auch das Quälgeist ist tatsächlich weniger stark sexuell im Sinne von ich fick da jetzt, sondern das ist halt wirklich eher in Richtung BDSM. Das heißt, ich kenne jetzt zum Beispiel auch jemanden aus München, das finde ich ganz faszinierend. Hallo Pantego. der ist Anfang 20 und der hat mir halt erzählt, der ist da erst dieses Jahr, glaube ich, erst reingerutscht und hat quasi mit dem Quälgeist irgendwie angefangen und hat bisher halt wirklich eher nur Bondage ausprobiert. Ja. Also gar nichts so richtig Sexuelles im Kinky-Bereich, sondern eher irgendwie dann voll auf die Bondage-Schiene, was ich total geil finde. Und dafür ist zum Beispiel das Quälgeist halt irgendwie gut, weil du dann halt
ohne direkt sexuell werden zu müssen, kannst du da erstmal einen soften Start haben, die haben einen coolen Barbereich auch, genau, und hast da ein sehr sicheres Umfeld, sag ich mal. Also die Leute, die da sind in der Regel alle sehr vernünftig und sehr anständig, die Mitarbeiter dort sind alles also meistens sind wir Vereinsmitglieder auch, also die passen auch auf, so, und ja, ist ein schöner Laden. Vielleicht sollte ich den auch mal ausprobieren. Wirklich, kann ich nur empfehlen. Ich kann nur eins sagen, du musst, also eines noch dazu, ich bin schon oft dort gewesen mit den falschen Leuten. Wenn du da spielen willst oder mit der Erwartungshaltung hingehst, dann geh mit einem passenden Gegenüber hin, weil sonst hast du da keinen schönen Abend. Das wäre nämlich jetzt genau meine Frage gerade gewesen, wenn ich mir jetzt weil, wie du es gerade beschrieben hast, ist das ein Laden, der 1:1 zu mir passt, wo ich sage, würde ich auch sagen. Mega Laden. Ja. Ja, genau, das wäre die Frage. Kann ich da einfach so alleine hinlatschen und sagen, hallo, hier bin ich? Ja, kannst du machen, aber dann wirst du halt im Zweifel eher im Barbereich dann versacken. Das heißt, im besten Fall bringe ich mir meinen Spielpartner schon mit. Und vielleicht auch noch Spielzeug ein bisschen, genau. Die haben auch einiges vor Ort, also wirklich sehr viel vor Ort. Das kannst du dir gar nicht vorstellen, was die an BDSM-Mobiliar haben und Spielzeug, das ist richtig irre. Aber selber noch was mitbringen, schadet auch nicht. Okay. Genau, also wenn du da spielen willst, dann kannst du nicht darauf vertrauen, dass dich jetzt zufällig jemand anspricht an einem Abend, der an der Bar sitzt und sagt, oh, jetzt auf dich habe ich gewartet. Ja. Das ist halt anders als im Lab, weil da geht es ja eher ums Vögeln. Da ist jeder da, um drauf zu warten, dass er gefickt wird oder ficken kann. Und im Quellgeist ist es wirklich eher so, dass man da mit jemandem eher auch hingeht, dann auch mal Socializing macht im Barbereich vorne. Aber wenn du spielen willst, habe ich die Erfahrung gemacht, solltest du jemanden mitnehmen, der dir als Pendant gegenüber passt. Also ich war jetzt halt, gerade in meinen ersten Malen waren wir halt dann 2 Bottoms, die da waren. Ja, hast du auch keinen Blumentopf gewonnen, ne? Wenn du zu zweit drauf wartest, bespielt zu werden. Hat er recht? Ja, es bringt halt nichts. Also, so, dann gehst du frustriert, sexuell frustriert aus dem Laden raus, auch wenn es ein schöner Abend war vielleicht. Genau, da habe ich auf jeden Fall draus gelernt. Ja, spannend. Ich glaube, wir haben sehr gut was abgerissen an Themen. Ich weiß nicht, du scrollst. Ich fühle mich auch abgerissen, ja. Ich mich auch. Aber ich sag mal, von dem, was wir uns vorgenommen haben, haben wir eigentlich gut was gemacht. Doch, die nächsten Events haben wir ja quasi schon geklärt. Jetzt wollen wir mal so unser normales Showscript quasi nochmal durchgehen. Ja. Die nächste anstehende ist ja die X-Gear dann. Genau. Ansonsten ist dieses Jahr ja nichts mehr. Weihnachten. Ja, Weihnachten. Ho, ho, ho. Ja. Besinnliche Weihnachten. Und dann kommt ja erstmal noch der Rest der dunklen Jahreszeit. Also ich glaube, im Januar ist auch nicht wirklich irgendwas sonst. Von daher, die X-Gear, da wird man mich auf jeden Fall sehen. Ich muss noch gucken. Ich weiß es noch nicht ganz sicher, weil es steht offiziell noch ein Arbeitstermin im Kalender. Frech. Aber ja, wie das mit der Arbeit so ansonsten ist. Ansonsten ist halt zwischendurch immer wieder mal Berlin. Ja. Berlin ist ja nur einmal in der Woche. So. Gott. Ja. Würde ich nicht durchhalten. Ich glaube, dann haben wir echt mal, also ich hoffe, wir haben einen guten Abriss gemacht. Wie gesagt, wenn jemandem noch coole Bars, Veranstaltungen, Läden einfallen, kommentiert die gerne in dem Showpost dann, wenn wir die Folge veröffentlicht haben. Ich bin mir relativ sicher, dass wir was vergessen haben. Bestimmt. Und es noch viele, viele andere tolle Dinge gibt, die ich halt einfach nur noch nicht erlebt habe, weil ich am Ende doch auch faul bin und immer zu den gleichen Sachen gehe. Da weiß man halt, was man hat. Ja. Genau. Und ansonsten gehen wir jetzt erstmal schlafen, oder? Wir gehen auf jeden Fall schlafen. Und noch ein bisschen husten. Und wenn ihr, sagt das nicht jetzt... Da kommt sofort der Hustenreiz. Wenn ihr noch Themen habt, wie immer, gerne natürlich schreiben. Auf Instagram zum Beispiel. schwarzundeng.podcast. Und per E-Mail. Wie war die E-Mail-Adresse noch gleich? Ich habe es ja lange nicht gehört. moin@schwarzundeng.de. Ich hab's vermisst. Da könnt ihr sehr gerne hinschreiben. Da sind wir für euch da. Und auch da kam letztens auf Instagram, als wir auf eine Nachricht geantwortet hatten, kam ein verwundertes, oha, ihr antwortet ja sogar. Ja, es ist unser persönliches Interesse, dass wir möglichst auf jede Nachricht antworten und auch möglichst zeitnah. Ich habe das ein bisschen schleifen lassen die letzten Tage, aber du hast das ja perfekt übernommen. Ja, dann schreibe ich mal, wenn ich wieder was zu tun habe, dann schreibst du ein bisschen. Aber wir lesen das definitiv beide. Und auch wenn du mal mit Leuten da schreibst, dann lese ich mir das auch durch, um einfach auf dem Stand zu sein. Ich auch da. Wenn du. Ja. Das ist gut, wir kontrollieren uns gegenseitig. Nee, deswegen, also schreibt uns sehr, sehr gerne. Wir sind da wirklich sehr interessiert. Und wenn ihr noch irgendwie Feedback habt oder euch ein Thema wünscht, auch das einfach dahin schicken. Wie gesagt, wir wissen nicht, wann wir die Themen schaffen, weil die Liste ist wirklich lang. Aber wir werden Stück für Stück möglichst alle Themen unterbringen. Und dann machen wir irgendwann mal die letzte Live-Podcast-Folge in Düsseldorf. So wie spannend so. Nee, aber wir hören gar nicht auf. Ach so.
Wir machen das unser Leben lang weiter. Irgendwann sitzen wir mit so 2 Rollatoren, weißt du, und kommen so reingefahren, zitternd, weißes, graues Haar. Ist das dann auch ein Fetisch? Das ist dann auch wahrscheinlich ein Fetisch, ja. Ja. Gut. Dann Packen wir's. Ja, ich gucke auf den Timer. Wir haben schon wieder eine Stunde gesabbelt, Alter. gut was abgerissen. Ja. Meine Güte, ey. Wow, ich hatte vorhin noch gesagt, ich hoffe, das wird mal so eine halbe Stundenfolge, weil es ist immer anstrengend, eine Stunde zu reden. Das schaffen wir nicht. Wir schaffen es einfach nicht. Deswegen in diesem Sinne, bis zur Folge 9. Bis zur Folge 9. Wir sehen uns, wir Bye, hören bye. uns. Bis bald.